Genug gesagt. Ab jetzt wird nur noch gespielt. Dann wollen wir doch mal sehen, was uns diese Partie an Überraschungen so bietet. Er stand mutterseelenallein im Strafraum. Wer derart einsteigt, hat keine Chance, den Ball zu spielen. Das kann nur Freistoß geben. Schön durch die Abwehr gespielt. Der Ball kommt zurück an die Strafraumgrenze. Osasuna. Da schnappt sich einer der Gegner den Ball. Da schleichen sich wieder Nachlässigkeiten ein. Klares Foul hier, Freistoß. Keine Verwarnung. Der Unparteiische belässt es bei einer Ermahnung. Schön in Szene gesetzt durch diesen Pass. Er versucht den Kopfball. Nee, der segelt in die Wolken. Was für ein Ball! Da hält er voll drauf. Fast. Das Netz zittert, aber der Ball hat es nur von außen berührt. Und wieder taucht die Frage auf, ob er nicht besser abgespielt hätte. Und es bleibt mir nur noch Zeit, um auf Wiedersehen zu sagen. Bis zum nächsten Mal. Der Torwart geht dem Ball entgegen und holt ihn sich. Na, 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 von ihm dürfen wir doch wohl mehr erwarten. Jetzt eine schöne Flanke, dann gibt's vielleicht das erste Tor. Die Juniorenmeisterliga. Jetzt die Chance auf eine gute Hereingabe. Die Seniorenmeisterliga. Da versucht er's. Überhaupt kein Problem. Südamerika-Auswahl. Es gehört schon was dazu, sich diesen Ball zu holen. Der Ball ist hinter der Torauslinie und das bedeutet Abstoß. Da schleichen sich wieder Nachlässigkeiten ein. Die Mitspieler bewegen sich gut vor dem Tor, also rein mit der Flanke. Links außen. Sie haben alles Menschenmögliche getan, um den Ball aus dem Strafraum zu halten. Überflüssiges Foul und deshalb Freistoß. Gelbe Karte. Und damit dürfte auch klar sein, dass er sein Zweikampfverhalten in diesem Spiel überdenken muss und sich jetzt etwas zurücknehmen muss. Und da haben sie die Chance. Und wieder scheitert ein Schuss am gegnerischen Torhüter. Langsam fragen sie sich bestimmt, ob an diesem Torwart heute überhaupt noch vorbeizukommen ist. Die erste Hälfte ist fast rum, nur noch 5 Minuten. Er will diese Chance für eine gute Flanke nutzen. Nahezu ideale Freistoßentfernung. Jetzt sind die Spezialisten gefragt. Der geht in Richtung Tor. So langsam werden die Fans hier nervös. Das hätte in der Tat ein Tor für die Galerie werden können. Die Kollegen hätten sich über ein schlichtes Zuspiel aber mehr gefreut. Guter Pass. Das war der Pausenpfiff. Die Spieler gehen in die Kabinen, wo sie von ihren Trainern in Empfang genommen werden. Und zu dieser ersten Hälfte gibt es sicherlich einiges zu sagen. Mallorca. Die zweite Hälfte läuft. Die Trainer haben noch mal 15 Minuten Zeit gehabt. Jetzt ist es an den Spielern, das umzusetzen. Für die zweite Hälfte haben die Teams auf dem Spielfeld jetzt die Seiten getauscht. Osasuna. Damit kommt er nicht durch. Und er holt sich den Freistoß und die Position ist exzellent. Der Schiedsrichter holt ihn zu sich, aber er will ihm nur ein paar Takte flüstern. Sieht so aus, als ginge der über die Mauer. Um Haaresbreite drüber. Das passt ins Bild. Ist nicht sein Tag heute, auch wenn das kein schlechter Freistoß war. Die Abseitsfalle der Abwehr schnappt zu, der Assistent ist genau auf Ballhöhe und entscheidet vollkommen richtig. Die Seniorenmeisterliga. Genau im richtigen Moment. Eine böse Aktion. Freistoß ist das Mindeste. Das gibt Gelb, da darf er sich nicht beschweren. Das war eine unfaire Aktion, die zu Recht geahndet wird. Auswahl. Es war ein Foul und jetzt folgt der Freistoß aus aussichtsreicher Position. Der geht in Richtung Tor. Der ging über den Kasten. Er versucht, die Abwehr mit dem direkten Freistoß zu überlisten, aber das war noch nichts. Und er findet den freien Mann auf der linken Seite. Racing Santander. Ein Schuss aufs Tor. Das war die beste Option für den Torhüter. Eckball. Sevilla. Eine Vorlage direkt vors Tor. Der rutscht ihm vom Schuh und geht weit über die Latte. Auswahl. Er geht dem Ball hinterher und könnte flanken. Gute Abwehr da hinten. Da hat der Keeper genau die richtige Entscheidung getroffen. Fantastisch hereingegeben. Der geht aufs Tor. Ob es der Abwehr gelingt, auch weiterhin so effektiv zu bleiben. Das hätte ein Tor werden können. Nichtsdestotrotz muss sich die Abwehr hier fragen lassen, warum sie ihn hier so unbedrängt schießen lässt. Mit einer guten Flanke könnte was draus werden. Osasuna. So, und jetzt hat er Platz. An denen ist einfach nicht vorbeizukommen. Beeindruckend starke Abwehr. Racing Santander. Ob es der Abwehr gelingt, auch weiterhin so effektiv zu bleiben. Er hat den Pass instinktiv erahnt. Die Abwehr kommt nicht ran. Es braucht jetzt eine gute Hereingabe. Er zielt aufs Tor. Das Tor! Endlich das lang ersehnte erste Tor dieser Partie. Nur noch wenige Minuten bis zum Schlusspfiff. Das erste Tor, endlich. Ja, es hat in der Tat ein Weilchen gedauert. Und kriegen wir noch ein paar mehr? Ich hoffe. Endlich das erste Tor. Besser hätten sie den Zeitpunkt gar nicht wählen können. Stimmt, aber Vorsicht, sie dürfen jetzt nicht den Fehler machen, sich nur noch hinten reinzustellen. Fantastisch hereingegeben. Den will er machen. Der Torwart hat ihn. Na, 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 von ihm dürfen wir doch wohl mehr erwarten. Abpfiff und Schluss. Eine tolle Vorstellung, ein toller Sieg der Mannschaft heute. Darauf lässt sich aufbauen. Wie hast du die Partie heute gesehen, Hansi? Es war eine spannende Partie mit einigen schönen Aktionen. Hoffen wir, dass beide Mannschaften auch in Zukunft auf diesem Niveau spielen.